Mesdames, Messieurs, bonjour. Aujourd'hui, nous sommes à Heidelberg, ici en Allemagne, où vous pouvez le constater derrière moi, il y a plusieurs personnes, plusieurs organisations qui se sont mis ensemble pour décrier la situation avec la société ou l'institution Heidelberg Cement, une société de cimenterie qui existe en Afrique avec plusieurs filiales. Nous allons parler principalement du cas du Togo qui nous intéresse le plus parce que nous sommes togolais. Heidelberg Cement a deux filiales au Togo, à savoir Sim Togo et Scan Togo qui est à Tabligbo. Cette société qui ne cesse d'apporter son soutien au régime autocratique du Togo. Donc dans les jours à venir, cette société ou institution planifie installer encore une filiale en Indonésie pour détruire l'écosystème, comme le disent les institutions ou les organisations qui luttent pour la protection de l'environnement. Donc aujourd'hui, plusieurs institutions se sont mises ensemble pour lutter contre cette situation, cette exploitation de Heidelberg Cement, dont le siège se trouve juste à côté. Donc ici, nous sommes à Heidelberg, comme je l'ai dit tantôt. Donc nous allons vous faire suivre bientôt les différents discours qui vont se faire, les interventions qui vont se faire à l'encontre de cette institution. Donc nous vous donnons rendez-vous tout à l'heure pour les différents discours, les différentes interventions. C'était Kani Loko depuis Heidelberg en Allemagne. Merci. So. Also hi. Wir sind Sine und ich bin Daria von Fridays for Future Heidelberg. Vielleicht erinnern sich einige von euch daran, letztes Jahr standen wir als Fridays for Future Heidelberg schon mal hier und auch damals fand an dem Tag die Aktionärsversammlung von Heidelberg Cement statt. Und damals haben wir mit einer eigenen Aktionärsversammlung gefordert, Klimagerechtigkeit muss auf die Tagesordnung. Und jetzt stehen wir wieder hier und stellen fest, es hat sich enttäuschend wenig getan. Um genau zu sein, hat sich die Situation sogar verschlechtert. Aber was hat es eigentlich nochmal mit dem Unternehmen auf sich? Heidelberg Cement steht laut eigenen Angaben auf Platz 2 der weltweit größten Zementproduzenten. Damit ist das Unternehmen maßgeblich an den 8% beteiligt, die die Zementindustrie an den globalen Emissionen verantwortet. Aber anstatt sich diese Verantwortung einzugestehen, stellt sich Heidelberg Cement gerne als Vorreiter auf dem Weg zu Klimaneutralität dar. Das wäre vielleicht der Fall, wenn ansatzweise so viel Energie in wirkliche Maßnahmen gesteckt werden würde wie in ihr Greenwashing. Echt stark grün. Da fehlt ja nur noch ein grünes Design. Aber nein, das haben sie auch schon. Dabei scheint sie aber zu übersehen, dass sie mit über 70 Millionen Tonnen CO2 pro Jahr nach RWE noch der zweitgrößte Klimakiller im DAX sind. Vielleicht bald der größte. Daran können auch ihre selbst gesteckten sogenannten Klimaziele nichts ändern, die weit hinter Paris zurückliegen und der Einhaltung des 1,5 Grad Ziels. Von der Ökosystemzerstörung, die durch rücksichtslosen und exzessiven Abbau von Rohstoffen entsteht, haben wir noch nicht einmal angefangen. Aber sollen wir jetzt alle in Holzhütten wohnen? Ich meine, wir brauchen doch irgendwie Zement, oder? Wie die Architects for Future später noch erklären, gibt es einige Alternativen, mit denen die Produktion von Zement deutlich verringert werden könnte. Doch nicht nur deshalb ist der Konzern weit von Klimagerechtigkeit entfernt. Auch Menschenrechte werden der Profitmaximierung untergeordnet. Heidelberg Cement und seine Tochterunternehmen sind in über 50 Ländern tätig und entlang von Lieferketten an vielen Orten für Menschenrechtsverletzungen verantwortlich. Durch Heidelberg Cement oder eine ihrer Tochterfirmen wird Menschen ihr Lebensraum genommen oder ihre natürliche Lebensgrundlage wird zerstört. Wie zum Beispiel in Togo, wo BäuerInnen ihr Ackerland ohne Entschädigung abgekauft wird. Völkerrechtswidrige Besetzungen werden für den eigenen Vorteil unterstützt, beispielsweise
die Besetzung der Westsahara durch Marokko. Dort baut der marokkanische Tochterkonzern Ciment du Maroc Rohstoffe ab. Oder im Steinbruch Nahal Raba durch die israelische Tochterfirma Hanson Israel. Durch die rücksichtslose Ausbeutung werden verschiedene Ökosysteme zerstört, wie es im Kendeng-Gebirge in Indonesien gerade geplant ist. Weder Klima noch Gerechtigkeit spielen für diesen Konzern eine Rolle. Diese beiden Aspekte sind aber entscheidend, um Menschen ein eigenständiges Leben zu ermöglichen. Sie müssen und können zusammen erreicht werden. Aber wieso stehen wir jetzt hier als Fridays for Future? Alles, was bei diesem Großkonzern hier schiefläuft, ist so bezeichnend für unseren Kampf für Klimagerechtigkeit. Denn globale Ungerechtigkeiten, kolonial geprägte Ausbeutungsverhältnisse und Menschenrechtsverletzungen gehen in einem fossilen Kapitalismus Hand in Hand mit Klimazerstörung. Profitmaximierung steht an erster Stelle. Vor Menschenrechten, vor Gerechtigkeit, vor den Auswirkungen aufs globale Klima. Déclaration de la diaspora togolaise en Allemagne contre l'exploitation incontrôlée des mines de phosphate, de calcaire et de clinker. Nous, la diaspora togolaise en Allemagne, condamne aujourd'hui avec vous le comportement irresponsable des dirigeants politiques envers notre environnement, notre écosystème et en fait de compte nos vies. Wir, die togoische Diaspora in Deutschland, verurteilen heute mit Ihnen das unverantwortliche Verhalten der politisch Verantwortlichen gegenüber unserem Umfeld, unserem Ökosystem und letztlich unserem Leben. Comme dans de nombreux pays africains, l'orientation politique au Togo ne laisse pas de place à une nouvelle perspective climatique, économique et démocratique. L'évolution écologique et sociale est préoccupante. Wie in vielen afrikanischen Ländern lässt die politische Ausrichtung in Togo keinen Raum für eine neue klimatische, wirtschaftliche und demokratische Perspektive. Die ökologische und soziale Entwicklung ist besorgniserregend. Avec la réélection de Faure Gnassingbé pour un 4e mandat après les élections présidentielles du 22 février 2020, les espoirs de la jeunesse togolaise se sont effondrés. Mit der Wiederwahl von Faure Gnassingbé für eine 4. Amtszeit nach den Präsidentschaftswahlen am 22. Februar 2020 sind die Hoffnungen der togolesischen Jugend zerschlagen worden. Quel est le rapport avec cette manifestation? Aucune démocratie ne se construit avec un régime automatique, restrictif et corrompu. Was hat das mit dieser Demonstration zu tun? Keine Demokratie wird mit einem autokratischen, repressiven und korrupten Regime aufgebaut. L'exploitation des ressources minérales au Togo, y compris par Heidelberg Cement, profite de la générosité du système de Gnassingbé au déterminant de la population, de la dégradation de l'environnement et de l'approvisionnement de la population. Die Ausbeutung von Bodenschätzen in Togo, auch durch Heidelberger Zement, profitiert von der Großzügigkeit des Systems Gnassingbé zum Schaden der Bevölkerung, der Degradierung der Umwelt und der Verarmung der Bevölkerung. Depuis 1984, Heidelberg Cement est présent au Togo avec des entreprises comme Simtogo et depuis 2014 avec la filiale de Scan Togo dans le sud du Togo. Seit 1984 ist Heidelberger Zement in Togo mit Unternehmen wie Simtogo und seit 2014
mit der Tochtergesellschaft Scantogo im Süden Togos präsent. Seine Haupttätigkeit ist die Gewinnung von Kalkstein und Heidelberg Zement ist ein Großinvestor in Togo und investiert stark in die Wirtschaft. Son activité principale est l'extraction du calcaire. Heidelberg Cement est un investisseur important au Togo et investit massivement dans l'économie. La façon dont les propriétaires terriens sont traités et la relation étroite avec le président nous font dire que Heidelberg Cement est un partisan de la dictature qui existe depuis plus de 50 ans au Togo. Die Art und Weise, wie die Landbesitzer behandelt werden und die enge Beziehung zum Präsidenten lassen uns vermuten, dass Heidelberg Zement ein Unterstützer der Diktatur ist, die seit mehr als 50 Jahren in Togo besteht. Le rôle de l'investisseur dans le pays d'accueil est de soutenir le développement de routes, d'écoles, de centres de formation, d'hôpitaux et d'entreprises. Die Rolle des Investors im Gastland besteht darin, die Entwicklung von Straßen, Schulen, Ausbildungszentren, Krankenhäusern und Unternehmen zu unterstützen. Mais que fait Heidelberg Cement avec sa filiale Scantogo depuis sa fonction? Heidelberg Cement soutient non seulement la présidence, mais pollue aussi l'environnement. Scantogo a investi 250 millions de dollars dans la production de clinker et dans une cimenterie. Les activités telles que l'extraction du calcaire et du phosphate sont nocives pour l'homme, l'animal et la nature. Doch was hat Heidelberg Zement mit seiner Tochter Scantogo seit der Gründung gemacht wurde? Heidelberg Zement unterstützt nicht nur die Präsidentschaft, sondern belastet auch die Umwelt. Scantogo hat 250 Millionen Dollar in die Klinkerproduktion und ein Zementwerk investiert. Aktivitäten wie der Abbau von Kalkstein und Phosphat sind schädlich für Menschen, Tier und Natur. Pour la population, la condition de travail, les bas salaires, le chômage partiel, la main-d'œuvre étrangère, la pauvreté, les maladies chroniques, les décès, l'exode rural et la perte de l'agriculture, etc. Für die Bevölkerung Arbeitsbedingungen, niedrige Löhne, teilweise Arbeitslosigkeit, ausländische Arbeitskräfte, Armut, chronische Krankheiten, Todesfällen, Landflucht und Verlust der Landwirtschaft etc. Dans les cas des animaux, la disparition d'espèces menacées et la contamination d'autres espèces par des produits toxiques mis à des activités comme la pêche et même à leur perte. Pour la nature, la perturbation de l'écosystème marin, l'intrusion de la mer sur les terres et qui avale les villages, le manque d'eau potable, la pollution atmosphérique. Bei Tieren schadet der Verschwinden bedrohter Arten und führt zu der Verunreinigung anderer Arten durch giftige Produkte. Aktivitäten wie den Fischfang werden teilweise zerstört. Für die Natur die Luftverschmutzung, der Mangel an Trinkwasser, die Störung des Meerökosystems, das Eindringen des Meeres auf das Land und dadurch das Verschütten von Dörfern. Scantogo et Wasem, West Africa Cement, ont convenu de dépenser 543 000 $ pour la rénovation d'un hôpital. Les travaux
de rénovation ont officiellement commencé depuis mars 2020, mais aucun travail n'a encore été réalisé. Skantogo und Rossem Westafrika Zement haben vereinbart, 543.000 $ für die Renovierung eines Krankenhauses auszugeben. Die Renovierungsarbeiten haben offiziell Anfang März 2020 begonnen, aber es sind noch keine Arbeiten durchgeführt worden. Au fil du temps, les propriétaires ont été privés. Au fil du temps, les propriétaires ont été privés des terres agricoles sans être reconstitués. Certains d'entre eux ont été indemnisés par Skantogo pour un montant insignifiant. Plus fort. D'autres n'ont pas été indemnisés partout. Im Laufe der Zeit wurde den Landbesitzern Ackerland entzogen, ohne dass sie dazu bezahlt wurden. Einige von ihnen wurden von Skantogo mit einem unbedeutenden Betrag entschädigt, während andere überhaupt nicht entschädigt wurden. Des procès ont été lancés par les propriétaires, mais il n'y a pas d'espoir car l'administration de la justice est corrompue. Les propriétaires terriens ont même été menacés de retirer leurs revendications et de ne pas manifester contre Skantogo. Die Landbesitzer haben Klagen eingereicht, aber es gibt keine Hoffnung, weil die Justizverwaltung korrupt ist. Den Landbesitzern wurden sogar gedroht, ihre Ansprüche zurückzuziehen und nicht gegen Skantogo zu demonstrieren. Skantogo refuse de discuter avec les propriétaires, refuse de discuter avec les représentants des propriétaires. Skantogo n'est pas basé sur une atmosphère passive, mais sur une stratégie de partage et de conquête. Skantogo weigert sich, mit den Vertretern den Landeigentümern zu diskutieren. Skantogo basiert sich nicht auf einer friedlichen Atmosphäre, sondern auf einer Strategie des Teilens und Erfolgens. Nous voulons promouvoir la justice climatique en amélioration de l'utilisation des minéraux togolais. Nous invitons l'opinion publique internationale et nationale à répondre aux exigences du peuple togolais et d'encourager la création d'un état de droit sans le gouvernement actuel qui compte déjà plus de 50 ans au pouvoir.